Da ist einer. Ist das der Bunker da? Oh. Das war ziemlich knapp. Der hätte mich fast getroffen. Das war knapp. Wie kommen wir denn da mit? Verbündete in der Schusslinie! Verbündete in der Schusslinie! Jetzt. Das wird euch nix. Vielleicht da auf, eh? Sichtkontakt! Und von da aus schießen wir dann. Feind in Sicht! Ich hab ihn getroffen! Er ist tot. Feind getötet! Ist weg. Feind gesichtet! Wo denn? Da hinten versteckt er sich. Er ist tot. Moment einmal. Munition. Jetzt hoff ich, da drin ist nimmer so viel los. Ist das ein Minenfeld? Nicht, oder? Feind gesichtet! Wo? Ist weg. Da drin hat. Ist da tief gegangen? Ich sehe sie. Da ist noch einer. Da war einer. Also nochmal von vorn. Es sitzen zumindest noch einen ganzen Haufen da drin und verteidigen den Bunker. Aber nimmer lang. Feind gesichtet! Leck. Getroffen! Schnell verarzten. Der hat anscheinend auch keine Knarre mehr. Was hat denn der noch dabei? Das da, weg damit. Dann nimmt er sich die MP44 und die Munition da. Folgen! Okay. Klar doch. Klar doch. Und speichern erst einmal. Feind gesichtet! Feind, wo? Feind! Ist weg! Unter Beschuss! Ich hab ihn getroffen! Pass auf, irgendeiner hat da Handgranaten geworfen. Feindkontakt! Feind getötet! Hammer da die Dokumente? Net. Hammer Panzerfaust. Position halten! So, es schreit mer noch am Endkampf, weil en Haufe Munition rumliegt. Da könner. Jetzt geht der Alarm net aus. So, jetzt brauchen mer noch die Dokumente. Wo sind die? Feind! Gut, der war jetzt unbewaffnet, aber na ja. Wer weiß das schon. Das hab ich mir schon fast gedacht, dass da welche davon sind. So, Munition erst einmal. Und nochmal speichern. Na jetzt. Oh, das war net gut. Also vier Herren hammer da drin. Der nächste kommt da um die Ecken geschossen. Und einer da hinten. Da is noch einer. Da hab ich auch noch einen gesehen. Und weg is er. Oh. Jetzt wollt ich eigentlich speichern. Tja. Egal, machen wir's nochmal. Ja, das war nix. Dokumente sand da koane, oder? Zumindest seh ich koane. Ich dad mal sagen, dass die da irgendwo sand. Aha, da hammer en Offizier. Is das der Klaasen, oder wie er heißt?